Okay, Mann. Sin mer gesichert. Pass auf, en geiler Ventilator. Do is nix drin. Do haben se gebastelt, die Burm. Die waren auf em Basteltrip. Freunde, jetzt haben mer Saft. Geschafft. Ich sehe eine Spannungsspitze. Verbinden Sie jetzt am Bedienpult im Zentrallabor die Laborsysteme wieder mit der Sevastopol. Wir verlassen uns auf Sie, Ripley. Eine Spannungsspitze, die überdauert. Gefahrenstoffleck registriert. Möcht ich das Alarmsystem aktivieren? Wo tust denn das? Do drüben. Das heißt, jetzt muss ich in den Raum. Das heißt, do wieder rundum, oder? Und dann do rein. Laut Plan. Xenomorph, wie schaut's denn aus? Kommst du? Ach so, do sofort. Wie praktisch. Wo is denn pfeift der? Oh Gott. So, er kann mich theoretisch von alle Seiten sehen, oder? Wenn er von der verkehrten Seite kommt. Alter, doch mir rein. Wo is er dann? Bist du do? Genau vor der Haustür. Also Lump is der erste Schleicher. Muss ich noch den Terminal betätigen? Sonst schimpft der Ricardo. Oder der Waits. Einer schimpft immer. Da fliegt der ganze Dreck rum. Freunde, Risiko. Oh Gott. Dann mal wieder hinten. Gefahrenstoffleck bestätigt. Sicherheitsverfahren eingeleitet. Entkommen Sie aus dem Labor, warum? Achtung, bitte verhalten Sie sich ruhig und gehen Sie zum nächstgelegenen Ausgang. Geht irgendwas in Flammen auf, nicht, oder? Grad die Frage, in welche Richtung. Er möcht da hinten raus. Das heißt, ich lauf jetzt da raus, oder? Tät ich sagen. Wo is denn er? Da hinten irgendwo. Achtung, bitte verhalten Sie sich ruhig und gehen Sie zum nächstgelegenen Ausgang. Achtung, Baby, bin fort. Möcht oben, scheiß drauf. Etwas Risiko muss sein. Es tut mir leid, Ripley. Abwurfvorgang wurde eingeleitet. Bitte verhalten Sie sich ruhig und gehen Sie zum nächstgelegenen Ausgang. Alter, wer sperrt mich aus? Steht immer hinter mir. Die Lage wird immer besser. Bereit für Schwerkraftreserven. Bitte begeben Sie sich zur nächstgelegenen Die Luftschleuse. Wo befindet sich die? Da drin wieder. Oh Gott. Ankündigung. Wo war der Schacht? Geh um. Geh unten durch. Unten is ein bissel weniger gefährlich. Wenn der Necro kommt. Das is eine ranzige Station, gell? Langsam bricht er auseinander. Dann geh ich jetzt. Da hinten aus, oder? Wenn's ausgeht. Bitte begeben Sie sich zur nächstgelegenen Luftschleuse und warten Sie auf die Notfallplanankündigung. Ja, Chefin, wart einmal. Mir sitzt das Alien auch noch im Genick. Meistens lasst er nicht locker. Oh, Luftschleuse. Is er hier wahrscheinlich nicht, oder? Wie ich ihn kenn. Luftschleusennormalisierung eingeleitet. Oh, Freunde! Erwischt er mich? Ja, dann muss ich sagen, das war zu viel des Guten. Scheiße. Den ganzen Blödsinn von vorn. Geschafft. Ich sehe eine Spannungsspitze. Verbinden Sie jetzt am Bedienpult im Zentrallabor die Laborsysteme wieder mit der Sevastopol. Wir verlassen uns auf Sie, Ripley. Auf der Spannungsspitze sitzt immer noch Gefahrenstoffleck registriert. Ricardo oder Waits mit seinen depperten Pläne. Und das war ja, wie uns bekannt, liegt die da drüben. Das Deel war ja off, deswegen gehen wir da rein. Und wie schaut denn aus, der Lumpi? Kein Lumpi. Da fliegt der Müll rum. Weil auch wenn er nicht da ist, muss ich die Chance nutzen. Hab ich gekonnt gehackt, gell? Solang er nicht kommt. Gefahrenstoffleck bestätigt. Sicherheitsverfahren eingeleitet. Achtung! Oh, Baby. Bitte verhalten Sie sich ruhig und gehen Sie zum nächstgelegenen Ausgang. Entkommen Sie aus dem Labor. Guter Plan. Mit der Domi. Das heißt, wir flitzen. Da links aus, haben wir gesagt. Wo ist der Depp? Mir wurscht, wo der is. Weil der Flammenwerfer is bereit. Falls er kimmt. Achtung, bitte verhalten Sie sich ruhig und gehen Sie zum nächstgelegenen Ausgang. Oh Baby, ich glaab, der kummt uff mich zu. Achtung, bitte verhalten Sie sich ruhig und gehen Sie zum nächstgelegenen Ausgang. Umgehend zum Notausgang. Is doch net so leicht. Abwurfvorgang wurde eingeleitet. Bitte Abstand von den Türen halten. Nein, nein! Sieh dir das nicht an! Der Wait, der Depp, hat uns eingesperrt. Bereit für Schwerkraftreserven. Bitte begeben Sie sich zur nächstgelegenen Luftschleuse und warten Zur nächsten Luftschleuse. Ankündigung. Moment, in den Schacht. Mal in den sicheren Weg. Und die Luftschleuse befindet sich genau auf der anderen Seite. Des heißt, bis daher, dann außer und da wieder rein. Wär möglich. Ob's so weit kummt, is die andere Frage. So, sehen wir mal, wie schaut denn aus? Genau vor mir. Wobei, wenn er kummt, da wird gebrutzelt. Bitte begeben Sie sich zur nächstgelegenen Luftschleuse und warten Sie auf die Notfallplanankündigung. Ladies, der war da drin. Willst du einen ausstürzen wie ab, oder was? Bitte begeben Sie sich zur nächstgelegenen Luftschleuse und warten Sie auf die Notfallplanankündigung. Ich glaub, die schrottige Station bricht langsam auseinander. Dieses Klump. Scheiße. Normalisieren. Ja, normal is da nix mehr. Bitte begeben Sie sich zur nächstgelegenen Luftschleuse und warten Sie auf die Notfallplanankündigung. Freund der Nacht. Was hast du davon? Luftschleusennormalisierung eingeleitet. Alter. Hätte man Sicherheit, da die Song. Entweder kommt er links oder von da hinten. Die Luft rein. Dann schau ich noch. Ja, Baby. Nicht mit mir, gell? Oh ja. Oh, ich bin erinnert. Mit letzter Kraft, gell? Ripley gibt Panik. Oh Scheiße, tickt wieder durch, sie. Also, Buam, wir sind gerettet.